Herbst Schon ins Land der Pyramiden flohen die Störche übers Meer. Schwalbenflug ist längst geschieden, auch die Lerche sinkt nicht mehr. Seufzend in geheimer Klage streift der Wind das letzte Grün, und die süßen Sommertage, ach, sie sind dahin, dahin. Nebel hat den Wald verschlungen, der dein stillstes Glück gesehen, ganz in Duft und Dämmerungen will die schöne Welt vergehen. Nur noch einmal bricht die Sonne unaufhaltsam durch den Duft, und ein Strahl der alten Wonne rieselt über Tal und Kluft, und es leuchten Wald und Heide, dass man sicher glauben mag, hinter allem Winterleide liegt ein ferner Frühlingstag. Untertitelung des ZDF für funk, 2017